दुआ करना अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين आयत का तर्जुमा है तू कह दे Die Übersetzung dieser Verse lautet: Sprich, mein Herr hat Gerechtigkeit geboten und dass ihr eure Aufmerksamkeit in jeder Moschee Allah widmet und euren Glauben für ihn reinhaltet und ihn anruft, wie er euch erschaffen hat, so werdet ihr zu ihm zurückkehren. Dann sagt Allah: O Kinder Adams, ihr sollt euren Schmuck in jede Moschee mitnehmen, nämlich das Taqwa, und esset und trinket, doch überschreitet das Maß nicht, denn Allah liebt die Maßlosen nicht. Allah hat durch die Gnade Allahs den Ahmadis in Brisbane die Möglichkeit gegeben, den Ahmadis hier die Möglichkeit gegeben, hier eine Moschee zu bauen, und wir können Allah nicht genug danken für diese Gnade, die er uns erwiesen hat. Vor 15 Jahren haben sie hier diesen Ort gekauft und in einer Halle gebetet, und als ich 2006 zum ersten Mal hier kam, habe ich nicht, obwohl dieser Ort vorhanden war, jene Lebendigkeit gesehen, die ich heute sehe, weil hier eine Moschee gebaut worden ist. Das ist eine Gnade von Allah, dass er eine besondere Bindung zwischen der Jamaat und dem Khilafat geschaffen hat, die wir sonst nirgendwo auf der Welt sehen. Das ist die Folge des Bets, die der verheißene Messias a.s. von der Jamaat verlangt hat. Und der verheißene Messias a.s. hat diese Bindung auch in den Bedingungen des Bets erwähnt. Und diese Liebe und Gehorsamkeit ist es, welche heute mit dem Khilafat verbunden ist. Die Errichtung dieser Moschee ist außer der Tatsache, dass die Moscheen immer wachsen werden und dass die Moscheen auch gebraucht werden und in der ganzen Welt errichtet werden. Daneben habe ich speziell über das Khilafat gesprochen,
weil die Errichtung von Moscheen aufgrund des Aufrufs des Kalifen der Zeit geschieht. In der ganzen Welt fordere ich die Jamaat auf, Moscheen zu errichten, weil Moscheen ein Weg des Tablighs sind und das ist etwas, was auch sich als wahr erwiesen hat in der ganzen Welt. Und ich habe auch 2006 hier, als ich hierher kam, gesagt, dass ein Namaz-Center zwar auch wichtig und gut ist, aber wir brauchen hier eine richtige Moschee. Und die Jamaat ist diesem Aufruf gefolgt und hat hier eine Moschee gebaut. Die Schwierigkeiten und Hürden, die sie genommen haben, werden ihnen auch nun bewusst gemacht haben, wie schwer es ist, der Nachbarschaft klarzumachen, warum diese Moschee gebaut wird. Sie haben hier verschiedene Aktivitäten, verschiedene Jamaat-Veranstaltungen. Doch als man diese Moschee bauen wollte, gab es Gegnerschaft von Seiten der Nachbarn. Aber Allah zeigte seine Gnade und Segnung und ich habe den Bericht bekommen, dass nach 8 oder 9 Monaten die Baugenehmigung seitens der Stadt vorlag und hier in diesem Bundesstaat die erste Moschee der Jamaat gebaut werden konnte. Der Bau begann nach dem Dezember 2012 und heute haben sie, Alhamdulillah, diese schöne Moschee hier. Für die Errichtung dieser Moschee und für die Renovierung der Gebäude, die schon vorhanden waren, hat man 4,5 Millionen Dollar ausgegeben und die Mitglieder der Jamaat haben viel geopfert und mir wurde gesagt, dass ein Mensch 125.000 gegeben hat, ein anderer 100.000 und viele haben mehr als sie sich leisten konnten geopfert. Die Frauen haben, so wie es die Tradition der Frauen in der Jamaat ist, haben auch hier die Frauen Opfer erbracht und Schmuck geopfert. Möge Allah allen Opfernden segnen, sie ihnen mehr geben. Doch wir müssen immer beachten, dass diese Opfer dieser Geist der Liebe und des Gehorsams in einem Ahmadi nicht temporär sein dürfen, sondern dieses Gefühl muss immer lebendig bleiben und nicht nur in einem selbst, sondern in den Kindern und in den Nachkommen muss dieses Gefühl weitergetragen werden und das ist der Geist eines Ahmadis. Doch diese Gefühle können nur dann aufrechterhalten bleiben, wenn wir uns um die Pflichten gegenüber Allah kümmern, wenn unsere Bindung zu Allah vorhanden ist, wenn wir den Sinn der Moschee erfüllen, wenn wir das Bad des wahren Liebenden, des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gemacht haben und dieses erfüllen. Das heißt, wir werden diese Moschee nur dann wahrhaft
mit Sinn füllen können, wenn wir uns um diese Dinge kümmern, die eben genannt worden sind. Deswegen werde ich heute einige Gebote Allahs vor Ihnen legen, damit wir und unsere Kinder diese Pflichten erfüllen können. Die Verse, die ich am Anfang rezitiert habe, die Verse der Surat al-Ahzab, da geht es über die Moschee. Und Allah hat einige Erwartungen an den gläubigen Menschen gelegt und den Gläubigen dazu ermahnt, dass er diese Dinge beachten muss, damit er die Liebe Allahs auf sich ziehen kann. Die erste Sache ist, Allah sagt, ihr sollt Gerechtigkeit walten lassen. Und Gerechtigkeit ist etwas, was den Frieden des Hauses, welches die Basis einer jeden Gesellschaft ist, dafür wichtig ist. Denn wenn Frieden vorhanden ist in den Häusern, dann kann auf der ganzen Welt Frieden Einzug finden. Und das ist es, auch wenn man dies nicht befolgt, dann herrscht Unfrieden und Streit auf der ganzen Welt. Gerechtigkeit bedeutet nicht nur Gerechtigkeit innerhalb der gesellschaftlichen Angelegenheiten und mit den Menschen, sondern Gerechtigkeit bedeutet auch, die Gebote Allahs einzuhalten, die Pflichten Allahs einzuhalten. Das bedeutet auch, gerecht zu sein. Die Gottesdienste so zu befolgen, wie es Allah befohlen hat, das ist auch Gerechtigkeit. Und dies führt dazu, dass man sich selbst auch Gutes tut, indem man Allahs Rechte, Allahs Pflichten erfüllt. Als erstes muss also jeder Mensch die Gebote Allahs einhalten. Das können sie nur dann machen, wenn sie die 5 täglichen Gebete richtig verrichten. Wenn sie sich um ihre Gebete kümmern. Wenn sie sich im positiven Sinne ändern, indem sie beten, und wenn sie die Pflichten gegenüber anderen Menschen einhalten. Pflichten gegenüber anderen Menschen heißt zum Beispiel, dem Ehemann ist befohlen worden, dass er die Pflichten gegenüber seiner Frau einhalten soll, dass er sich um das Wohl seiner Frau kümmern soll, dass er barmherzig und liebevoll sein soll, die Eltern und Geschwister und andere Verwandte der Frau respektieren soll, dass er nicht hinter den Finanzen seiner Frau her sein soll, dass er seine Kinder gut erziehen soll, ein gutes Beispiel an den Tag legen soll, damit sie sich dem Glauben anschließen. Seien Sie sich immer bewusst, dass die Kinder nur dann dem Glauben folgen, wenn sie 13, 14 Jahre alt sind und sehen, dass unser Vater betet, Gebote einhält, den Heiligen Koran rezitiert. Ich habe oft gesehen, dass Mütter sich mehr um das Wohlergehen, das religiöse Wohlergehen ihrer Kinder mehr kümmern oder zumindest dies auch angeben und um Dua bitten.
Genauso अदा करने के लिए इंसाफ करना होगा अपने घर के फराइज अदा करें सबसे पहली muss jede Frau घर की जिम्मेदारी gerecht sein, indem sie die Pflichten ihres Hauses को समझें einhält. Und das ist die wichtigste Pflicht einer Frau, dass sie ihr Haus का भी i- एहतराम करें बच्चों in Ordnung hält, dass sie ihren Mann respektiert und die Verwandten ihres Mannes, dass sie बच्चों की तरबियत की माँ बाप को बहुत फिक्र होनी चाहिए die Kinder gut erzieht. Und vor allem in dieser Zeit ist es sehr wichtig, dass die Eltern sich um die Erziehung ihrer Kinder sorgen müssen. दोनों का काम Und diese religiöse Erziehung ist die Aufgabe von तुम अहमदी मुसलमान Vater und Mutter. और इसके लिए सबसे पहले Sie müssten den Kindern klar machen, अहमदी मुसलमान dass sie Ahmadi-Muslime sind und dafür बनाने की जरूरत है als erstes कि तुम्हारी क्या जिम्मेदारी sich, müssen sie sich selbst als Ahmadis präsentieren. Was sind eure Aufgaben? Was sind eure Verpflichtungen? Es ist als erstes wichtig, dass die Eltern ihre eigenen Verpflichtungen verstehen, damit sie den Kindern sagen können, dass es einen Unterschied zwischen ihnen und anderen Kindern geben muss. Wenn sie so die Kinder erziehen, dann werden die Kinder sich dem Glauben fest anschließen und das bedeutet auch gerecht zu sein zu seinen Kindern. अगर बच्चों की तरबियत की तरफ तवज्जो नहीं है तो फिर इंसाफ नहीं करें Wenn die Eltern ihre उन्हीं का Vorbildfunktion nicht erfüllen, यहाँ भी dann sind sie और औरत nicht in der Lage, gerecht zu handeln. मोमिनीन में शुमार करते हैं Auch hier soll jeder Mann und jede Frau, welche sich zu den Gläubigen zählt उसका ये फर्ज है कि एक दूसरे का हकदार oder den Wunsch hat, zu den Gläubigen zu gehören, कारोबारी मामलात हैं dann muss diese Person किसी भी किस्म के मामलात die Pflichten einhalten, अदल और इंसाफ die sie gegenüber anderen Menschen hat. पूरे करने की Seien es geschäftliche Beziehungen मोमिनीन की जमात oder andere menschliche Beziehungen. Gerechtigkeit एक वजूद ist eine Verpflichtung für die gläubigen Menschen. कायम हो सकता है Allah hat die Gläubigen zu einem Körper gemacht दूसरे की तकलीफ का एहसास und ein Körper kann nur dann funktionieren, wenn jedes Glied जब इंसान sich um das andere kümmert, तकाजे पूरे हों gerecht ist, die Pflichten gegenüber anderen einhält तो सारा जिस्म und Gerechtigkeit walten lässt. इसी तरह So wie der Schmerz eines Körperglieds dazu führt, dass der ganze Körper diesen Schmerz verspürt, genauso müssen wir den Schmerz eines jeden और ये हम Glaubensbruders दुनिया को बताते हैं verspüren. Also Muslim Maud साफ इस तरह कायम होता है कि hat, der verheißene Messias hat gesagt, dass wir इस्लाम के फैक्टर dass wir den Schmerz gegenseitig spüren sollen. सुनकर Und wenn wir das der Welt erzählen, was Gerechtigkeit bedeutet, इसके und die Menschen in der Welt großen Einfluss und große की बुराई Bewunderung dafür zeigen, dann müssen wir auch unsere Vorbilder an den Tag legen und zeigen, dass dies nicht eine alte Lehre ist, sondern परसों यहाँ मस्जिद के auch heute von den gläubigen Menschen befolgt wird. तकरीब हुई थी Vor 2 Tagen मुकामी gab es hier die तो जो बातें मैंने की Einladung der Gäste, इस बात के der australischen Gäste घूम रही थी hier und ich habe की अदायगी में इंसान bei diesem Empfang der Gäste auch बारीकी से एहसास नहीं gesagt, तो ये बातें dass बेफायदा die Gerechtigkeit और अगर mit den Menschen अदायगी हो रही है अल्लाह ताला के eine Voraussetzung für Gottesdienste ist. Sonst bringen die Gottesdienste auch nichts. हर अमल Und wenn man gerecht ist und die Pflichten gegenüber anderen Menschen einhält, dann wird jede Tat zu einem Gottesdienst. के हुस्न को मजीद निखारता Und बस वो मुसलमान die Schönheit der Gottesdienste wird stärker. इबादत की बड़ी अहमियत है Jene Muslime, die beten, रहेगा die कि Gottesdienste
erfüllen, müssen immer auch danach streben, gerecht gegenüber der Schöpfung Allahs zu sein. सबसे ज़्यादा Und ein Ahmadi समझ सकता है और जानता है। kann am besten verstehen, was das bedeutet. क्योंकि उसने ज़माने के इमाम को कबूल किया, ज़माने के इमाम की पैरवी है, ताकि Denn er hat den Imam dieser Ära anerkannt und akzeptiert und sich ihm angeschlossen, इबादत का हक अदा कर सके, damit er ताकि अपने मकसद पैदाइश को पहचान सके। die Segnungen Allahs aufnehmen kann, वसीम अलैहिस्सलाम damit er seinem Sinn नए इंसान पर शर्म des, और उसकी हमदर्दी करना des Lebens nachgehen kann. और अल्लाह ताला की रज़ा Der verheißene Messias a.s. sagt, ये एक die Liebe zu der Schöpfung ist ein Gottesdienst und ein Weg, ein schöner Weg, um Gottes Nähe zu erlangen. इंसाफ की तकाज़ा को लेकर Das ist die schöne Lehre, वहाँ अल्लाह ताला का बिल्कुल लगता die uns zu Gerechtigkeit ermahnt है। इंसान und die Nähe Gottes के साथ zeigt. अल्लाह ताला का हक खालिस होकर अदा कर Und wenn der Mensch मस्जिद में जाता है, die Pflichten gegenüber den Geschöpfen einhält प्यार किया गया है, und dann auch die Moschee aufsucht, फिर इबादत का हकीकी dann wird er die Liebe Gottes zu sich ziehen und den wahren Geschmack an den Gottesdiensten finden. कि वाकई में वजू है कि मुंदकुल्ले मस्जिद यानी तुम Ein gläubiger Mensch versucht, हर मस्जिद में अपनी gemäß dieses Verses अल्लाह ताला की तरफ in jeder Moschee अल्लाह ताला seine Aufmerksamkeit Gott zu widmen. जो ये मुकाम हासिल करते हैं, Dies wird dazu führen, dass der Mensch जानते हैं हमारी die Segnungen Allahs in sich aufnimmt und diesen Rang erlangt. का एक फेल Und wir wissen, dass jede unserer Mühe किसी नेकी को अपने जोर से हासिल नहीं कर सकते। eine Reaktion Allahs auslöst und wir nichts alleine machen können, ohne die Hilfe Allahs. हमें नेकी के आलम रजा Und wenn die Hilfe Allahs nicht mit uns ist, तो वो हम नेकी हासिल नहीं कर सकते dann können wir nicht den Sinn der Tugenden erreichen और und wir können keine guten Taten begehen ohne die Segnung Allahs. जो Unsere guten Absichten und guten Bemühungen können nur dann fruchten, वसील रखने वाला बनाएगी और साथ ही इसके साथ जो इबादत wenn unsere Aufmerksamkeit Allah gewidmet ist जाएगी कि अल्लाह und Allahs Liebe auf uns lenkt ताला की इबादत und wir die Hilfe Allahs erflehen, dass Allah diese Dinge annimmt. तो उसमें Dann kann man das wahrhaft als Gottesdienst bezeichnen. Und wir können in der Lage sein, zu jenen Menschen zu gehören, उन लोगों में शामिल होंगे über die gesagt wird, दीन को उसके लिए यानी अल्लाह ताला के लिए وَدْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, हुए सत्कार Leute, और जो खालिस die ihren Glauben वाले हैं für Gott उनके फिर अल्लाह ताला का जो रोशन पैगाम रास्ते gewidmet haben. Und wer dies tut, या दुआ bekommt die Wege aufgezeigt, मैं उनकी दुआ करूँ über die es heißt, ich erhöre den Ruf des Bittenden, wenn er sich इंसान zu mir wendet. तब्दीली Der verheißene Messias sagt, अगर für die Erhörung der Gebete ist es wichtig, dass der Mensch in sich selbst eine reine Änderung herbeiführt. Wenn er die Grenzen Allahs überschreitet, dann werden ihm die Gebete nichts nützen. जब इंसान Deswegen अल्लाह ताला muss man Allah किस्म की हदूद को भी aufsuchen और इन und dies kann man nur dann tun, जब हम wenn man die Grenzen, die Allah gesetzt hat, beachtet. Und über diese Grenzen erfahren wir, indem wir den heiligen Koran rezitieren उनको निकाल या und die Gebote Allahs suchen
und diese befolgen. जिनके अंदर रहकर इंसान Diese Gebote sind die Grenzen, mit denen der Mensch के निशान देखता है। die Nähe Allahs erlangen kann अल्लाह फरमाता है und die Zeichen der Erhörung der Gebete sieht. Dann sagt Allah, साथ ही O Kinder Adams, ihr sollt in jeder Moschee euren Schmuck mitnehmen. बस यहाँ उनकी रूह की Der Schmuck eines gläubigen Menschen ist मोमिन के लिए कायम की गई। sein Taqwa. इस्लाम Hier haben wir also erfahren, was die Grenzen sind, रूहानी खूबसूरती die ein gläubiger Mensch einhalten muss. Der verheißene Messias sagt an einer Stelle, die spirituelle Schönheit eines Menschen hängt mit der Beschreitung der Wege zusammen, die der Taqwa entsprechen. Das bedeutet, das sind die Wege, die die schönen Landkarten der Spiritualität sind. Das heißt, Allahs Gebote zu befolgen und von Kopf bis Fuß jede Kraft dafür aufzuwenden, mit den Augen und Ohren und Händen und Füßen und anderen Gliedern und innerlich mit dem Herzen und anderen moralischen Eigenschaften और नाजायज वजह से रोकना so zu verwenden, wie es gebührt und sich vor falschen Dingen fernzuhalten und sich vor Angriffen zu beschützen. इस्तेमाल की तरफ फरला Was sind die Angriffe der Glieder? Die Angriffe sind, dass Satan versucht, den Menschen dazu zu bewegen, dass er diese Körperteile falsch verwendet. इससे वाबस्ता है। Dann खुदा ताला ने कुरान शरीफ soll er die Pflichten gegenüber anderen Menschen einhalten. Die jegliche spirituelle Schönheit des Menschen ist damit verbunden. Und Allah hat Taqwa als Kleidung bezeichnet im Heiligen Koran, sagt der verheißene Messias. Deswegen heißt es auch Libasut Taqwa, die Kleidung des Taqwa. Das heißt, die spirituelle Schönheit bekommt man durch Taqwa. Und Taqwa bedeutet, dass der Mensch alle ऐसा ही Versprechen gegenüber Allah einhält und यानी उनके auch alle Versprechen und Pflichten gegenüber den Geschöpfen Allahs einhält und die feinen Dinge, die damit zusammenhängen, beachtet. तभी तभी जब वकील पहलू पर ताब मकतूब कार बंद रहे यानी कि बारीक से बारीक पहलू बयान की भी जितनी वसा कोशिश करे Dass er auch die Feinheiten dieser Dinge beachtet, बस जैसा कि मैंने कहा diese befolgt, इस सब की बात में wie ich bereits gesagt habe. इस्लाम में मजीद In diesem Zitat hat der verheißene Messias al-Islam अपनी ईमान ausführlich gesagt, और अपने आयतों का ख्याल रखें। एक अहम चीज dass die Einhaltung der Verpflichtungen wichtig ist. जो अदा करने Einem Ahmadi wurde jene Treue übergeben, welche er versprochen hat einzuhalten, nämlich और इसकी अदायगी die Bevorzugung des Glaubens vor der Welt. Wenn er dies tut, हमारी बात में wenn wir dies tun werden, dann werden wir inshallah, werden unsere Gebete uns zur Nähe Gottes bringen. हमारा हर अमल Wir werden die Zeichen der Erhörung der Gebete sehen, inshallah. उठने वाला होगा। Jede unserer Tat wird हमारा मस्जिद में आना für das Wohlgefallen Allahs geschehen. मस्जिद की तामीर Unsere Aufsuchung der Moschee wird für Gott sein. इसका हक Nach der Errichtung der Moschee बस werden die Menschen sich nun darum kümmern इस बात पर राजी ना होगा und wir werden versuchen, diese Pflichten zu erfüllen. Die Errichtung der Moschee आपकी जिम्मेदारियां heißt nicht, dass wir uns zufrieden geben damit, dass wir eine Moschee errichtet haben. अल्लाह ताला फरमाता है Unsere Pflichten sind gewachsen nach dem Bau der Moschee. Allah sagt, जिसका हुस्न ihr sollt den Schmuck
Allahs mit in die Moschee nehmen. Das heißt, das Taqwa sollt ihr mitnehmen. Und Allah sagt, ich habe eben erläutert, dass der verheißene Messias al-Islam uns erklärt hat, was Taqwa bedeutet, nämlich die Pflichten gegenüber Allah und gegenüber die Menschen einzuhalten, die Gottesdienste zu erhöhen, die Gebete zu beschützen, die Würde der Moschee einzuhalten. Es gibt Menschen, die um Dua bitten. Auch hier während der Mulaqat sagen Menschen, bitten Menschen um Dua. Und einige von ihnen, man erkennt an ihren Gesichtern, dass sie dies nur aus Tradition tun und nicht aus dem Herzen tun und selbst gar nicht beten und sich nicht um ihre Gebete kümmern. Und wenn ich hier sie frage, verrichten Sie die 5 täglichen Gebete, dann geben Sie keine richtige Antwort. Diese Vorstellung, dass man jemanden um Dua bittet und selbst nichts macht, das ist absolut falsch. Der verheißene Messias al-Islam, der Grund seiner Ankunft, ist die Wiedergeburt des Islam, die Lebendigwerdung des Islam, und ein neuer Himmel und eine neue Erde sollen durch seine Ankunft errichtet werden. Dies kann nur dann geschehen, wenn jeder von uns, Mann und Frau, jung und alt, die Wege des Taqwa beschreitet und die Treue gegenüber Allah einhält, sein Versprechen einhält. Wenn Sie mich um Dua bitten, dann müssen Sie auch selbst beten. Dann müssen Sie auch selbst sich um Ihre Gebete und Salat kümmern. Auch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte dies zu einem Gefährten: Wenn du mich um Dua bittest, dann sollst du durch deine Taten und durch deine eigenen Gebete mir dabei helfen, dass diese Gebete erhört werden. Der Sinn von göttlichen Gemeinden besteht darin, dass jeder einzelne Mensch eine lebendige Bindung zu Allah hat. Deswegen hat der verheißene Messias al-Islam an einer Stelle gesagt, das habe ich auch einmal in einer Khutbah erläutert, ihr sollt zu Freunden Allahs, zu Walis werden und nicht nur Walis befolgen. Das heißt, jeder Mensch muss eine lebendige Bindung zu Allah haben und die Gemeinschaft der Gläubigen soll sich gegenseitig durch Gebet unterstützen, durch die Einhaltung der Rechte unterstützen. Sie sollen die Pflichten ihrer Gebete einhalten und die Pflichten gegenüber anderen Menschen einhalten und solche Beispiele an den Tag legen, damit auch andere Menschen zu ihnen finden. Doch hier ist zu beachten, dass zu Walis zu werden bedeutet nicht, dass jeder seine eigene Gemeinschaften gründet, sondern eine Bindung zu Allah hat, und das kann nur durch eine Bindung zur Jamaat und zum Khilafat geschehen. Denn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte prophezeit, dass nur jene Gemeinde spirituell Erfolg haben wird, welche sich mit dem Nizam verbindet. Deswegen sollten Sie immer beachten, dass dies wichtig ist. Ich habe Ihnen bereits gesagt, dass die Errichtung dieser Moschee gewisse Verantwortungen wachsen lässt, die von den Menschen, die hier wohnen. Das heißt, sie müssen diese Moschee lebendig halten, diese besuchen. Und jenen Schmuck in diese Moschee mitbringen, welcher in den Augen Gottes ein Schmuck ist. Das ist ihre Verantwortung. Sie müssen die Pflichten gegenüber den Menschen einhalten, auch das ist ihre Verantwortung. Sie müssen an diesem Ort die wahre Botschaft des Islam
weitertragen, auch das ist ihre Verantwortung. Wenn sie dies tun, dann wird sicherlich der Bau ihrer Moschee und die finanziellen Opfer und die Opfer der Zeit werden inshallah in den Augen Gottes Anerkennung finden. Möge dies so sein. Und sie werden die Liebe Gottes spüren. Deswegen mit diesen Gedanken sollten sie in die Moschee kommen und die Moschee lebendig halten. In einem Hadith heißt es, diejenigen, die Tag und Nacht die Moschee aufsuchen, weil sie beten wollen, das sind die Gäste Allahs. Und dann sollten sie auch beachten, dass der Abstand zwischen einem und dem nächsten Gebet, wenn er in dieser Zeit Allahs gedenkt, dann ist es so, als ob er die Grenze beschützen würde und als ob er sich vor dem Teufel und Satan beschützen würde. Und wenn er für das nächste Gebet in die Moschee kommt, dann geht er mit der Kleidung der Taqwa hinein, welche der schönste Schmuck ist. In dieser materiellen Welt müssen wir dieses Niveau an den Tag legen. Das ist die Aufgabe eines Ahmadis. Und jeder von uns sollte versuchen, diese Verantwortung zu verstehen. Und wenn wir dies tun und unsere Gottesdienste beschützen und diesen Schmuck in die Moscheen mitnehmen, welcher Allah gefällt, dann werden wir die Segnungen Allahs noch mehr erhalten als früher. Im zweiten Vers hat Allah auch gesagt, Kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ihr sollt esset und trinket, doch überschreitet das Maß nicht, weil ich Allah liebt die Maßlosen nicht. Eine Bedeutung ist, dass man in seinem Essen und Trinken ein Maß nicht überschreiten soll und Gutes essen soll, denn auch die Nahrung hat eine Auswirkung auf die Gefühle und den Zustand des Menschen. Das bedeutet aber auch, dass man nicht zu viel essen soll, weil das zu Müßiggang führt und der Mensch nicht zum Gebet aufstehen kann. Dann hat Allah auch gesagt, an einer anderen Stelle im Heiligen Koran, das ist ein Zeichen von Menschen, die nicht gläubig sind, die sich nur um das Essen kümmern, genauso wie Tiere sich nur um das Essen kümmern. Doch der Sinn des gläubigen Menschen ist viel höher als Essen und Trinken. Nämlich die Anbetung des Herrn. Allah hat alle erlaubten und reinen Dinge zum Wohl und Vorteil des Menschen werden lassen. Doch das ist nicht der Sinn des Menschen. Das darf nicht zum Sinn des Menschen werden, sondern das Wohlgefallen Allahs muss der Sinn des Menschen sein. Und das kann nur dann geschehen, wenn man nicht verschwendet, wenn man nicht mehr ausgibt als nötig und wenn man sich nicht ablenken lässt von den Gebeten. Dieses Essen und Trinken und die Weltlichkeit, wenn sie die Gebete einschränken, dann gefällt dies Allah nicht. Deswegen sollten Sie immer beachten, dass das richtige Maß wichtig ist und Allah gefällt, wenn wir mittelmäßig sind. Das heißt, wenn wir das Mittelmaß im Essen und Trinken einhalten. Und Allah hat auch den gläubigen Menschen gesagt, dass sie auch ihre weltlichen Arbeiten machen müssen, aber mit einem gewissen Maß. Wenn man die Welt zwar die Weltlichkeit annimmt, aber das dazu führt, dass man die Gebete nicht einhält oder die Pflichten Gottes nicht einhält, dann werden wir nicht die Segnungen Allahs bekommen. Möge Allah uns alle davor bewahren, dass wir solche Dinge machen, die
uns von Gott entfernen. Es ist eine besondere Gnade von Allah, dass die Mehrheit der Jamaat dies versteht. Und wie ich über das finanzielle Opfer auch gesagt habe, die Menschen versuchen, mit dem Geist der Opferbereitschaft dies zu tun. Doch ich habe auch mehrmals diese Sorge zum Ausdruck gebracht, dass die Anwesenheit in den Moscheen genauso mit Eifer beachtet werden muss. Diese Moschee haben sie sehr schön errichtet, auch draußen. Von draußen ist die Moschee sehr schön, das Minarett und die Kuppel. Und die Moschee ist auch sehr groß. Und auch die Halle, die schon vorher da war, wurde jetzt renoviert und sehr schön errichtet. Und diese beiden Hallen können ungefähr 1000 Menschen unterbringen für das Gebet. Aber sie sind für heute vielleicht höchstens 500, 600 Leute hier in der Umgebung und haben viel Platz. Und vielleicht glauben sie, dass die Moschee sehr groß ist. Und auch heute sind auch viele Menschen aus Sydney und anderen Städten hierher gekommen, deswegen ist die Moschee voll. Aber hier die lokalen Menschen würde dazu führen, wenn diese Menschen nur da wären, dass die Moschee auch zum Teil leer aussieht. Aber ich bete, dass ihre Anzahl wächst und diese Moschee voll wird von den lokalen Menschen, von den australischen Menschen hier. Unsere wahre Freude wird dann sein, wenn diese Moschee sich nicht mit den pakistanischen Ahmadis, die aus Pakistan kommen, gefüllt wird, sondern von den lokalen Menschen, die hier wohnen, gefüllt wird. Und dieser Wunsch und diese Aufgabe können wir nicht ohne Tabligh bewältigen. Durch Tabligh und Dua sollten sie ihre Aufgaben wachsen lassen, sie sollen mehr versuchen, sie sollten mehr beten. Möge es so sein, dass Allah diese Moschee bald klein werden lässt und wir weitere Moscheen bauen. Diese Moschee ist nicht ihr Endziel in diesem Ort, sondern ihr erster Schritt. Auch der verheißene Messias hat gesagt, durch eine Moschee kann man den Islam vorstellen und die Menschen zum Islam bewegen. Möge es so sein, dass die lokalen Menschen hier sich dem Islam, für den Islam interessieren, und inshallah wird dies auch geschehen. Überall auf der ganzen Welt, wo unsere Moscheen errichtet werden, ist der Islam bekannt geworden. Und ich habe das auch vorher gesagt, dass wir ihre Verantwortung versuchen sollten zu verstehen, dass durch diese Vorstellung und durch diese Bekanntgabe sie im Blickfeld der Menschen geraten werden. Sie, die aus Pakistan gekommen sind, weil sie dort nicht ihren Glauben ausführen können, frei ausführen können. Sie sind gekommen, damit sie mit Freiheit sich als Muslime hier bezeichnen können. Dort haben sie nicht die Möglichkeit gehabt, sich als Muslime zu bezeichnen. Deswegen sollten sie versuchen, hier diesem Sinn nachzugehen und die Liebe Gottes in sich aufzunehmen, dass sie den Menschen die schöne Lehre des Islam beibringen. Sie sind nicht hierher gekommen, weil sie andere Ziele hatten, sondern es ist die Verfolgung der Ahmadis in Pakistan.
Deswegen sollten Sie auch in Ihren nachfolgenden Generationen das Gefühl wecken, dass man Allah dankbar sein muss, und Dankbarkeit kann man nur dann zum Ausdruck bringen, wenn man die Moscheen füllt, wenn man die Pflichten der Moschee einhält und wenn man Tabligh macht. Auch heute sehen wir täglich, dass irgendwelche Angriffe auf die Jamaat gemacht werden. Ich habe vorgestern gelesen, dass in einem Dorf gegen die Jamaat vorgegangen wurde und man ihnen vorwarf, jemand hat der Jamaat vorgeworfen, dass sie eine Moschee haben, dass sie dort Minarett und Kuppel hatten, und dieser Mensch sagt, ich bin voller Schmerz gewesen, warum dies gemacht wurde, und ich habe gesehen, dass 8 Menschen hier beten. Ich sagte ihnen, sie sollen das Minarett stürzen lassen, aber das haben sie nicht gemacht, und deswegen sind meine Gefühle verletzt worden, und deswegen möchte ich, dass hier etwas gemacht wird. Das ist der Zustand dort der Ahmadis, der Jamaat. In dieser Situation leben die Menschen dort. Und auch Sie, viele von Ihnen haben diese Situation durchgemacht. Vergessen Sie das nicht und versuchen Sie, die Pflichten Ihrer Moschee einzuhalten. Möge Allah alle dazu befähigen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.